Ich begrüße euch ganz herzlich auf meinem Kanal. Viel Freude mit dem Video. Eine Blitzberatung. Diese Aufnahme ist eine Beratungsvideo, selbstverständlich anonym. Mein Honorar beträgt 10 Euro. Liebe Udiana, ich grüße dich. Du möchtest wissen, was verheimlicht er, was ist los mit ihm, wie geht es weiter zwischen euch beiden, und das schauen wir an bei dieser Legung. Auf diesem Bild sehen wir Justitia und das ist die Hauptthema. Justitia ist die Göttin der Gerechtigkeit und öffnet unsere Augen auch auf Ungerechtigkeiten. Und diese Beziehung erlebst du als ungerecht, weil das ist manchmal einseitig. Justitia zeigt auch eine rechtliche Lage. Entweder er befindet sich in einer rechtlichen Lage, in einem Prozess, oder besteht die Gefahr, dass jemand ihn anzeigt und kommt zum Gericht. Und davon hat er Angst. Diese Karte symbolisiert nicht nur eine rechtliche Lage oder Ungerechtigkeiten, sondern diese Waage ist Symbol für Partnerschaft. Und das steht auch im Mittelpunkt. Und es ist wichtig, dass ihr im gleichen Augenhöhe seid. Geben und nehmen muss im Gleichgewicht sein, sonst fühlst du dich ausgenützt. Und jetzt schauen wir an die nächste Karte. Schau mal dieses Bild genau an. Dieser Mann kämpft und kämpft, ist sogar verletzt. Und weil hier niemand da ist außer ihm, er verletzt sich selbst. Auf diesem Bild sehen wir noch diese Stäbe. Das ist wie eine Grenze. Er stoßt damit an seinen eigenen Grenzen oder er muss lernen, anderen Grenzen setzen. Und doch ist diese Grenze schränkt ihm ein, weil ihm fehlt die Kraft und die Mut, auch mal Nein zu sagen. Er hat Angst, es könnte was passieren, weil jemand anzeigt ihn oder greift ihn an oder macht ihm schlecht. Aber passiert nichts. Aber er kann das nicht einschätzen. Er meint, es könnte sein. Und damit kann diese Dame ihn manipulieren, weil sie hat das erkannt, dass er Angst hat. Und jetzt schauen wir an die nächste Karte. Auf diesem Bild sehen wir ein Dieb. Natürlich kann das auch Diebstahl auch sein, aber die Karten haben symbolische Bedeutung. Ein Hinweis, dass er Verlustangst hat. Angst, dich zum Verlieren. Dieser Dieb kann auch etwas Positives aussagen, entfernt die anderen Karten, wo diese 9 Stäbe sind, diese Einschränkungen oder Manipulation, weil jemand ihm Grenzen setzt. Der Dieb kann das entfernen. Dann befreit sich von diesem Kontakt, befreit sich von dieser Situation. Und jetzt schauen wir an die nächste Karte. Seine Aufgabe wäre, diese Position einnehmen, was dieser Herrscher zeigt. Herrschen über seinen Gedanken, herrschen über seinen Gefühlen und über diese Situation. Und kein Angst zeigen, weil diese Frau nützt das sofort aus. Die Karten haben symbolische Bedeutung und das kann die Haltung sein von dieser Frau und sie versucht über ihn zum Herrschen. Und jetzt schauen wir an die nächste Karte. Auf diesem Bild sehen wir die Zahl 5 und das sind Einflüsse von außen.
Einfluss von dieser Frau, aber auch von anderen von dieser Gruppe. Es ist nicht schön, es ist nicht harmonisch. Sie haben Kampf. Sie greifen sich gegenseitig auch an. Und in die nächste Zeit könnt ihr mit diesem Angriff noch rechnen. Und jetzt schauen wir an die nächste Karte. Diese Karte zeigt eine Verbesserung. Er zeigt zu dieser Frau, zu dieser Gruppe die Rücken und schaut eine neue Richtung. Und nicht alleine, sondern mit dir gemeinsam. Und das symbolisiert auch die Zahl 2, diese Zweisamkeit. Und da ist keine andere Frau da. Und jetzt schauen wir an die nächste Karte. Auf diesem Bild sehen wir die Zahl 4. Und das ist dein Bedürfnis und auch sein Bedürfnis nach Sicherheit, Stabilität und Struktur. Die Kelche symbolisieren die Gefühle. Die Karten haben symbolische Bedeutung und zeigt deine Haltung. Er überreicht diesem Kelch, dieser einzelnen Kelch. Und das bedeutet seine Liebe, seinen Gefühlen. Er gibt das. Und das kommt von Herzen. Das Problem ist, du traust ihm nicht. Natürlich ist viel passiert, also das kommt nicht von heiterem Himmel. Trotzdem sehe ich seine Bemühung und er wünscht, dass du Verständnis zeigst. Mein Rat ist erstens noch ein bisschen Geduld, bis er alles klärt und verabschiedet sich von diesen Leuten und im Vertrauen bleiben, weil das wäre die Basis für euren Liebe. Und auch wenn du etwas entdeckst oder sind Lügen, Intrigen im Hintergrund und du möchtest Fragen stellen, siehst du, dass er dann wegläuft. Dann schweige in diesem Moment, sag nichts dazu. Vielleicht anderes Mal, wenn er gut gelaunt ist oder hat die Ruhe, dann kannst du das ansprechen, wenn du das möchtest. Ist vielleicht passender, dann habt ihr beide die Ruhe und könnt ihr darüber sprechen. Liebe Udiana, so könnt ich deine Frage beantworten. Ich bedanke mich für deine Treue. Ich bedanke mich für dein Anvertrauen, auch für diesen Auftrag. Ich wünsche dir alles Gute und alles Liebe. Und das war diese Aufnahme. Wenn es euch gefallen hat, ich freue mich, wenn ihr mich abonniert. Bis zum nächsten Mal, eure Dendera Susanna Medici.